So, kurz ein neues Video. Heute gibt es ein React und nicht vom Apache, sondern Schade. Von Swiss Military, Best of Swiss Military. Und Aber Pedro, wieso denn vom Swiss Military? Weil die Stale da ist und wo zurück vom Militär ist. Merci, merci. Ja, nachher kannst du ja aufklären, ob das so stimmt und schon, gell? Genau. Alter. Wie alt ist denn der Trend, ey? Das Video ist schon völlig anders, glaub ich. Ah, das würde ich bei jedem Militär sehen, also kann ich mal sagen, was das. Ja, sie mit dem Laptop halt. Oh, ist der Mario Kart? Das ist schon geil, Alter. Auf dem habe ich noch ein Video. Was ist denn das eigentlich? Das sind so. Ich weiß nicht, ob du die Fetttaschen kennst. Muschi sagen die dir. Die ganz grossen Taschen. Die siehst du eigentlich fast Ah, nicht. ja. Und da ist aber das Roll, die kannst du halt drauf tun. Und nachher, wenn du zwei halt so zusammen tust, kannst du mit dem halt Mario Kart fahren. Das ist doch geil. Scheiße, Alter. Schade, ey. Steh so zwei. Nein, ja, das ist so gut. Alter, live sag's, Alter. Ah, hier die Logistiktruppe. Ja, mit denen haben wir auch Arbeit. Größte Soldat der Welt. Acht! Soldat Run! Persönliche Begegnungen, die glücklich machen. Ein Date. Jetzt kostenlos anmelden. Das jetzt vor, Alter. Ja, der sehe ich schon verwacht, glaub ich. Ja, das KC da hat noch verwacht, wahrscheinlich nicht pennen. Das ist nicht heftig gewesen, Alter. Shit, Alter. Alter, ich schwöre. Ey, so mir schnorchen so brutal leid, Alter. Das muss ich erst mal klar. Sehr leid mühsam. Alter. Was ist das für ein Buch? Für Reklamandes was. Easy. Ich kann es gar nicht genau lesen. Alter Schwede. So scheiße. Alter Schwede. Dann ist schon langweilig. They see me rolling, Alter. They hating, patrolling and Ja, das ist so ein Scheiß, Alter. Schweizer Militär, hä, was? Ja, komm, gehen wir direkt weiter zum nächsten Video. Can I get a oh yeah? Alter, das bin ich erstmal neu, Alter. Alter, der noch TikTok. Ah, der kenne ich. Das ist witzig. Alter, ist das eine Rauchgranate? Ja, Dings. Was ist scharf? Achtung, Hagi, schau da! Ah, okay. Henceforth, you shall be known as Darth Vader. You are the chosen one! Alter. Send the What the fuck? Lueg, da siehst du es gerade. Da bei der Dings, bei der Tasche. I know there is good in you. It is too late for me, son. Ja. Das hat mir jedes Mal Gefühl, Alter. Das ist so ein Scheiß. There is no conflict. Hast du ja auch so gefühlt in dem Fall. Ja, immer. Aber hast du immer müssen neu packen oder? Was hast du eigentlich müssen mitnehmen, weißt du, so, wenn du Wochenende hast dürfen heimgehen? Du hast halt die Kleider waschen so heimgenommen, wenn du halt getragen hast. Also die Militärkleider. Du musst selber deine Militärkleider waschen, oder wie? Ja, logisch. Alter, Da wäscht dir schon niemand. schade. Ja. Also, Also was? also wie gesagt, müssen wir es nicht, aber es ist empfehlenswert. Ja. Jetzt noch den Schwanz abbinden. Alors ce soir, grand moment de Oh, Chili Johnny, Alter. chili con carne maison avec toute la section, ça fait plaisir. Was? Keine Ahnung, ich habe nichts verstanden, aber ich kenne kann Chili Johnny. Erdbeeren. Meiner schmeckt nach Orange. Wenn man zwei beißt, dann mischt sich das. Ich liebe Also, dich. wie alt sind denn die? Ey? Ach, wie süß. Komm, wir heiraten. Was? In der Tüte? What the fuck? Hast du jetzt das gesehen am Schluss? What the fuck, Alter? Ja, Digga, wenn du weißt, was machen, dann kommt dir so Scheiß zu. Ich meine, wir haben jetzt Coffin-Meme nachgestellt. Ja, aber das ist geil gesehen. Obwohl Ja, es ein gestorbener Meme ist gesehen, aber ja klar. ich hätte es gemacht. Easy, weiter jetzt. Mit dem aktuellsten Video von 4 Tagen ist das gerade rausgekommen. Vielleicht ist es da nicht drin. Hoffen wir. Jetzt bin ich dann, was? Alter! Shit, Alter, was läuft denn mit dem? Der Maske. Was, sind das Platzpatronen? Keine Ahnung. Oder schießen die scharf? Nein, ich glaub's nicht. Ja, so, Alter, mich würde das nicht verstehen, also ja. Ja, keine Ahnung, ich kenne mich mit fetten Gewehren nicht aus. Alter Schwede! Alter! Digga! Die spielen hier leid nicht, Alter! Ja, chill. Die schmeißen Waffen umeinander! Ey, hier, eins spielt hier doppelt mit der Waffe! Der klassische. Der kann nicht. Alter. Bist du nur mit mehreren Winkeln, weißt du nicht mehr, Alter? Mhm. Und der noch schön aufgenommen, weißt du? Geil, warte, sehen wir mal, die Items so würde ich sehen, Alter. Alter! Nein. Voie 4, entrée de l'Eurocity pour Montreux-Sion, Milan Central, départ So ein 14h18. Scheiß. Première classe, secteur E. Kann nicht. Alter. Das Bettgestell, was du in der Hand hat. Ja. Achtung! Ruhen! Detachement U kann über Truppen verfügen. Merci! Was ist jetzt das gesehen, was im U-Boot? U-Boot ist so ein Begriff. Einfach ein anderer Begriff für Untertauchen. Das ist einfach so mehr halt, ja, die anderen machen da bis, du bist so neu da, aber du machst eigentlich nichts. Du gehst einfach U-Boote, weißt du. Ja, das machst du mehr so in der letzten Phase vom Militär eigentlich. Ah. Irgendwie so fett U-Boote. Easy. Der da kann ich. Schon geil, Alter. Ja, Alter, mit der Maske, Alter, ist das Leib behindert. Gut. Der sieht gerade nichts, Alter, mit dem. Das ist so geil. Schau mal, Ja, das was kenn ich. da mein Kamerad für ein geiles Päckchen gekriegt hat. Hä? Voll mit Snacks, Mann. Und dann schauen mal die Nuttenkollegen an, die ich habe. Hä? Was soll das Scheiß, Mann? Was ist das? Was habt ihr das Gefühl, dass ich mit dem Rahmen da noch irgendetwas Was hätten wir euch dir sollen machen, Digga? Nein, Aber wow. es fühlt sogar noch ein bisschen, aber nein, nein. Nein, Mann. Ihr seid so Arschlöcher, Alter. Freddy hat dir Brot geschenkt. Aber Lari. Was soll das sagen? Ich schwör. Das Einzige, was brauchbar war, war der Stift gewesen. Jetzt haben wir da noch. Oh, merci für den. Das kann ich auch ganz, ganz gut brauchen. Ist ja nicht so, dass ich da etwa 100 Fläschchen am Tag zur Verfügung habe. Mann, ihr sind so Nuttensöhne. Ficken euch. Ich schicke euch das genau so zurück. Ich weiß schon, wer das war. Es soll doch dankbar sein, oder? Also aber ohne Witz. Die Kollegen haben 7 Franken. 7 Franken für 7 B-Post Franken. geschickt. Hä? B-Post. Fallpost ist gratis, du Spaß. Fallpost ist gratis. Ja. Dann sollst du noch mehr dankbarer. Nein, ist geil. Sag doch das früher, sonst hat er jenste Google dir geschickt. Jo. Ein PS5 hat. Alter, weißt du, wie geil jemand hat ein PS5 geschickt? Hä, bei einem PS da. Ein PS5 aber, nicht das 4. Ja, okay. Das ist Weltklasse-Niveau, absolut. Auf, Weltklasse-Niveau. Das ist schon Weltklasse-Niveau. Ja, Alter. Alter Schwede. Alter, das mit der Waffe, das mag ich gar nicht verstehen, Alter. Alter, nein, ey. Yay. Jo. Runde driften. Alter. Ja, ich so gesehen da nicht. Ja, genau so. Genau so. Genau so. Ja, das ist doch wieder geil. Das ist gut gewesen, gell? Der ist gut. Ja, wenn ihr mehr von den Videos wollt, dann klickt auf abonnieren. Vergesst nicht, die Glocke drauf zu drücken und wir haben noch Instagram, da posten wir Sachen wie Fotos und so, Videos, wie also vom Dani vom Militär. Nein, mach gar nicht. Schade. Easy, Sonntag regelt.